Mhm. Okay, wir haben's. Jetzt können wir uns die 3 Münzen suchen, die wir brauchen. Durch die Hitze ist das Bild jetzt sichtbar. Wie cool. Ah, was ist das für ein Symbol? Jetzt das Bild. Welche Münzen soll ich hier reinstecken? Der Neumond, bitte. Gleich die Neumondmünze. Klack. Dann hier. Habe ich jetzt gesagt, 3/4 Mond, ne? 3/4. Und dann hier Vollmond. Vollmond. Bam. What was that